Ich habe aber nichts davon verstanden. Also was das heißen könnte, ist mir ein Rätsel und wer weiß, ob ich überhaupt weiterkomme mit der Sprache. Und mein damaliger Professor hat mir gesagt, Andrew, Wien ist eine sehr schöne Stadt, aber da reden die Leute ein bisschen komisch. Heute sprechen wir mit Andrew. Er ist Amerikaner und lebt seit 15 Jahren im Dachraum. Er hat also schon in Österreich, in Deutschland und in der Schweiz gearbeitet und gelebt. Und Andrew spricht perfekt Deutsch und Dialekt. Wie er das geschafft hat, welche Schwierigkeiten er dabei hatte und was ihm geholfen hat, das lernt ihr jetzt. Los geht's! Hi Andrew, wie geht's dir heute? Grüß dich, Verena. Mir geht's ganz gut, danke. Es freut uns voll, dass du heute Zeit nimmst. Vielen, vielen Dank. Wir sind nämlich schon voll gespannt, was du uns heute erzählst. Vielleicht starten wir mal gleich mit der ersten Frage. Kannst du dir mal kurz vorstellen, wer bist du, woher kommst du, wo wohnst du jetzt, was machst du? Sehr gerne. Und erstens würde ich gern Danke sagen, dass ich dabei sein darf. Ich bin nämlich ein großer Fan von euren Videos und habe von euch auch ein bisschen was gelernt in meiner Reise mit der deutschen Sprache. Also danke schon mal, dass ich dabei sein darf. Wer bin ich? Andrew mein Name. Ich bin gebürtiger Amerikaner, wohne aber seit 14, ja ich glaube fast genau 14 Jahren in Europa, vor allem im deutschsprachigen Raum. Begonnen hat das damals in Österreich, wo ich eine gewisse Liebe für die österreichische Kultur und die österreichische Sprache entdeckt habe. Ich glaube, die werden wir auch heute erkunden. Und dann ging es weiter. Ich habe für die Arbeit einige Jahre in Deutschland verbracht und vor 5, 6 Jahren bin ich in meine aktuelle Heimat gezogen, und zwar in die Schweiz, in der Stadt Basel, also genau an der Grenze zu Frankreich und Deutschland. Aber da würde es mich interessieren, weil du hast gesagt, in Österreich hat ein bisschen so die Liebe zu Österreich, der österreichischen Sprache begonnen. Nimm uns nur mal mit in dem Moment nur davor, weil es werde wahrscheinlich irgendwas gegeben haben, warum du überhaupt nach Österreich gekommen bist. Was war der Moment, wo alles begann? Nimm uns mal in den Moment mit. Gerne. Ich habe mit 14 relativ spontan entschieden, Deutsch zu lernen. Und zwar bei mir in der Highschool war es so, jeder hatte mindestens 2 Jahre eine Fremdsprache lernen müssen. Wir hatten Spanisch und Deutsch zur Auswahl. Und ich habe mich für Deutsch entschieden, weil die Lehrerin damals war eine sehr leidenschaftliche Frau aus den Niederlanden. Und die Wände des Deutschklassenzimmers waren sehr bunt gemahlen mit Szenen aus dem Schwarzwald und Szenen aus dem deutschsprachigen Kulturgut, kann man sagen. Da war irgendwie ein Gemälde von Rammstein auf der einen Wand und dann von Husum, einer Stadt an der Nordsee, auf der anderen. Und irgendwas hat mich fasziniert an diesem Klassenzimmer, auch an dieser Person, der Lehrerin. Und deswegen habe ich mich spontan dafür entschieden und habe 4 Jahre in der Highschool mich mit der Sprache auseinandergesetzt. Habe dann auch entschieden, die Sprache auch an der Uni zu studieren. Und dort wurden mir 2 mögliche Städte als Location für ein Austauschsemester angeboten. Wien und Marburg. Und mein damaliger Professor hat mir gesagt, ja, Andrew, Wien ist eine sehr schöne Stadt, vielleicht sogar die bessere Option von den 2, aber da reden die Leute ein bisschen komisch. Kann also sein, dass du einen leichten Akzent annimmst. Und dann bin ich vor ungefähr 15, 14 Jahren nach Wien gegangen für ein Austauschsemester und dort hat eine sehr spannende Reise begonnen. Spannend. Also das bisschen komisch reden hat die überzeugt als Argument. Das war auf jeden Fall das Argument, was mich nach Österreich gezogen hat. Super. Und ich finde es aber auch voll schön, was eine Person dann doch für einen Unterschied machen kann, wenn wer
irgendwie also begeistert ist oder wenn es nur das Klassenzimmer ist, das irgendwie schön hergerichtet war. Also voll schön. Das habe ich noch nicht. Gell? Ja, voll. Cool. An der Stelle vielleicht mal schöne Grüße an Grace, Frau Westerhoff, mit der ich immer noch per Facebook in Kontakt bin. Wie cool. Der habe ich auf jeden Fall viel zu verdanken. Danke auch an uns von unserer Seite. Ich würde sagen, danke Grace. Voll cool. Bevor wir nur zum nächsten Punkt gehen, würde es mich nur interessieren, du hast ja auch, es hat dann in Wien begonnen, aber du hast das ein bisschen auch außerhalb von Wien in Österreich Erfahrungen gemacht. Kannst du uns da noch ein bisschen was erzählen? Das stimmt. Meine ersten Erlebnisse in Österreich waren hauptsächlich nur in Wien und ich war vielleicht einer von denen, der glaubt, Österreich beginnt und endet mit Wien. Dann habe ich 2 Jahre nach diesem Austauschsemester die Freude gehabt, diesen Vorurteil irgendwie abzubauen in meinem Gedankengang. Und zwar bin ich nach Linz geschickt worden für ein Austauschprogramm und durfte dort 1 Jahr als Native Speaker in einer österreichischen Schule agieren, in 2 österreichischen Schulen sogar. Und das war auch ein spannendes, auch bereichendes Erlebnis, um zu sehen, wie vielseitig Österreich und die österreichische Sprache sein kann. Das bringt mich dann zu dem, glaube ich, wo sehr viele, die nicht Deutsch-Muttersprache haben, das nachvollziehen können. In Wien sagen viele zu uns, da geht es nur halbwegs, weil auch viele Standarddeutsch sprechen, aber man hört es trotzdem. Aber Linz ist dann sicher schon sehr stark dialektal geprägt, sage ich jetzt einmal. Was waren da so am Anfang die Herausforderungen? Weil ich schätze mal, du wirst auch gekommen sein, wie so viele, die uns das erzählen. Ich komme nach Österreich und einmal bin geschockt, weil ich verstehe sehr wenig bis gar nichts. Was waren da so deine ersten Herausforderungen mit dem Dialekt? Ja, ich glaube, ich habe diesen Moment sogar mehrmals erlebt. Und zwar auch in Wien. Ich bin damals in Haus Burgenland 3 in Wien runtergekommen und habe noch einige gute Freunde, die ich aus dem Studentenheim kennengelernt habe. Aber auch da hatte ich die Erfahrung, okay, die Prüfungen, die ich damals in Amerika geschrieben habe, bei denen ich auch relativ gute Noten geschrieben habe, die helfen mir hier nur begrenzt weiter. Und wenn ich irgendwie in der gemeinschaftlichen Küche im Studentenheim Gespräche führen will oder wenn ich halt abends in einer Bar Leute kennenlernen will, dann ist Hochdeutsch nicht unbedingt die gesprochene Sprache. Und da habe ich schon relativ schnell lernen müssen, okay, wie nimmst du das aus dem Fundament der Standardsprache und wie kannst du das anwenden und gewisse Muster, gewisse Tendenzen der gesprochenen Sprache entdecken und sie auch in deiner eigenen Sprache anwenden. Und das habe ich sowohl in Wien gemacht, als auch in Linz ein paar Jahre später. Kannst du dich nur an den Moment erinnern, wie hat sich das echt dann für dich angefühlt, als du gemerkt hast, es ist eine komische Sprache und jetzt ist der Moment da und du verstehst wirklich nicht viel? Ja, da habe ich eine gute Geschichte dazu. Und zwar in Linz, in einer Schule, wo ich als Lehrer tätig war, bin ich in der ersten Woche ins Konferenzzimmer reingelaufen, also dort, wo alle Lehrer sich treffen zwischen den Unterrichtsstunden, und ich bin da zu meinem Platz gelaufen, habe mich hingesetzt und neben mir saß eine Frau, die relativ erfahren war in der Klasse, in der Schule, und ich wollte sie halt begrüßen und zwar ganz höflich, und deswegen habe ich mich zu ihr gewandt und ihr die Frage gestellt: Hallo, wie geht es Ihnen? Und diese Kollegin war ein bisschen im Stress und hat bestimmt nicht gemerkt, dass ich neu war, und hat dann relativ schnell und ein bisschen salopp darauf reagiert:
Jo und in dem Moment habe ich mir gedacht, okay, Geil. ich habe eben die einfachste Frage überhaupt gestellt, habe auch eine relativ einfache Antwort drauf bekommen, 2 Wörter, jeweils 2 Buchstaben. Ich habe aber nichts davon verstanden, also was das heißen könnte, ist mir ein Rätsel und wer weiß, ob ich überhaupt weiterkomme mit der Sprache. Also den Moment habe ich schon gehabt und der kann schon sehr herausfordernd sein, aber jetzt zurückblickend sehr lustig zu sehen, wie viel Sprache und Kultur da hinter diesen 2 Wörter mit 2 Buchstaben dahinter stecken. Ui, weil nämlich auch selbst uns, glaube ich, das nicht immer so auffällt, wenn wir was sagen, was da mitschwingt, alles voll spannend. Mir hätte es echt interessiert, was ist passiert von diesem Ja-Moment bis, also wie du jetzt sprichst, was ist passiert da, was hast du gemacht? Ich habe irgendwann festgestellt, dass ich halt so gut im akademischen Deutsch sein könnte, wie es mir gefällt. Wenn ich nicht mitreden könnte, dann wäre ich ein bisschen verloren. Gell? Und dann habe ich ja relativ viel Zeit darin investiert, Podcasts zu hören, Serien zu schauen. Musik war mir auf jeden Fall sehr, sehr wichtig. Und zum Glück gibt es ja, was österreichische Musik in Dialekt angeht, eine sehr, sehr breite Auswahl. Und das hat mir schon extrem viel geholfen, muss ich sagen. Dazu habe ich einfach sehr, sehr gute Freunde gehabt, die immer sehr tolerant mit mir waren und mir wahrscheinlich viele Fehler verziehen haben und einfach immer mit mir mitgeredet haben, auch auf Deutsch, ja, weil sie gemerkt haben, okay, da war ein gewisses Streben dahinter, die Sprache mal zu verbessern. Haben sie dann wirklich auch, oder hast du sie gefragt, dass sie wirklich auch in ihrem Dialekt mit dir reden? Aktiv habe ich sie nicht gefragt, aber ich glaube, das wurde schon von allen verstanden, dass mein Ziel war, mit ihnen in ihrer Sprache, so wie sie sprechen, zu kommunizieren. Und deswegen haben wir das halt so gemacht. Okay, also von Anfang an war das ins kalte Wasser springen und der Dialekt eigentlich bei dir? Auf jeden Fall. Weil du gesagt hast, du hast Podcast gehört, Musik dir gesucht im Dialekt und so weiter. Hat dir das Hören gereicht? Also Hören hilft auf jeden Fall, aber ich bin einer, der glaube ich, eher beim Sehen etwas merkt. Und da habe ich vorhin etwas vergessen, und zwar das SMS-Schreiben war mir auf jeden Fall wichtig. Ja, da zu sehen, wie Österreicher unter sich SMS schreiben und da rauszupuzzeln, was diese Kombination an Buchstaben heißen könnte und wie man das in Standarddeutsch übersetzen würde, das hat mir auf jeden Fall geholfen, weil da merkt man, okay, aus diesen Vokalen werden öfters diese Vokalen geschrieben in Dialekt, und so bin ich auf jeden Fall weitergekommen. Auch in Wien eine tolle Lehrerin, die sich auch mit dem Dialekt befasst hat und uns 1, 2 ganz gute Lehrstunden gegeben hatte zu den Sprachmustern, die man öfters sieht, und grammatikalische Abweichungen im Dialekt vom Standarddeutsch. Das war auf jeden Fall sehr, sehr spannend und ich habe ziemlich sehr davon profitiert. Dazu muss man sagen, wenn man in Österreich ist, dann wird man halt überall von dem Dialekt umgeben. Ja, da hat man ja keine andere Wahl. Und wenn man ja die Sprache lernen will, dann ist man tagtäglich damit konfrontiert und kann ja echt viel davon lernen, finde ich. Ja, cool, spannend. Man muss sich einfach nur ausziehen trauen, ja, ist ein guter Punkt. Wie hat sich das
angefühlt für die, je mehr du verstanden hast? Also was hat sie da auch vielleicht die Liebe zur Sprache geändert? Kannst du es nur ein bisschen in Worte fassen, wie sich das, dein Gefühl angefühlt, also wie sich das verändert hat? Also erstens kann ich diese Frustration voll verstehen, weil gerade am Anfang, die ersten paar Wochen, auch Monate, hat man teilweise Kopfweh am Abend, weil man sich denkt, okay, ich war den ganzen Tag in einer Sprache unterwegs, in der ich mich nur 40% wohlfühle. Aber umso bereichender sind dann die Momente, wo man an einem Freitagabend den ganzen Abend mit Österreichern unterwegs war und sich hat verständigen können und dann fährt man mit dem Radl nach Hause und man hat den Sonnenaufgang im 6. Bezirk und man denkt sich, boah, den Abend habe ich fast gemeistert und das hat mir taugt. Ja, also da würde ich nur alle ermutigen, die gerade diese Frustmomente erleben, einfach weiterzugehen, sich weiterhin zu bemühen, sich immer auszutrauen, wie du eben gesagt hattest, Verena, weil irgendwann kommt der Klick. Es ist eine Frage von Monaten und nicht Jahre und es lohnt sich auf jeden Fall. Ui, schön. Na, das ist echt cool. Eine gute Ermutigung und vor allem auch dieses, sie auszutrauen und auch nicht scheu sein, einmal nachfragen. Und eben sie auch nicht unterkriegen lassen, glaube ich, eben wie du sagst, wenn wer auf Englisch switcht oder wenn wer wenig Verständnis zeigt. Es gibt wahrscheinlich auch welche, die nicht so geduldig sind, einfach sie da nicht unterkriegen lassen. Danke, Andrew. Schönes Schlusswort, ja. Ja, voll. Das ist ein schönes Schlusswort. Wir haben jetzt noch ein Spiel. Ist ganz kurz, geht schnell. Ich gebe dir, oder wir machen es abwechselnd, wir geben dir abwechselnd einen Satzanfang und du beendest den Satz spontan. Bin gespannt. Okay? Ja. Also Satz 1. Wenn ich an Österreich denke, dann. Dann habe ich schnell ein Grinsen im Gesicht. Ja, schön. Frage oder Satz 2. ÖsterreicherInnen sind Menschen, die das Leben genießen können, auch wenn sie das nicht zeigen. Das ist super. Ja, cool. Dritter Satzanfang. Dialekt ist ein unersetzlicher Teil der Kultur. Dialekt lernen funktioniert, wenn man sich bemüht. Cool. Und der letzte. Der beste Tipp für Dialektlernende ist Wolfgang Ambros anhören. Spezielle Empfehlung oder alles? Alle vom Wolfgang Ambros? Ich meine, Skifahren, ich glaube, daran geht kein Weg vorbei. Aber der hat echt so eine breite Auswahl an guter Lieder. Ich glaube, mit Skifahren kann man nicht aufhören. Ja, voll. Ja, also Austropop generell ist richtig cool. Also Kulturgut und zum Dialektlernen super. Ja. Cool. Dankeschön. Wunderbar. Ich glaube, wir verlinken dann noch Andrews Top Austropop Recommendations oder so. Cool, ja. Vielen Dank. Dankeschön. Ich sage danke. Seid ihr auch so beeindruckt von Andrew und seinen Deutsch- und Dialektskills wie ich? Das Beste ist, das war noch nicht alles. Im zweiten Teil lernt ihr, was Andrews Lieblingswörter sind, ob er auch heute noch Schwierigkeiten mit dem Dialekt hat und er gibt uns hilfreiche Tipps und Tricks rund ums Dialektlernen. An dieser Stelle danke an dich, Andrew, für ein unglaublich tolles Gespräch. Es hat uns richtig Spaß gemacht. Wir sehen uns wie immer nächste Woche bei einem neuen Video wieder. Bis dahin nicht vergessen, gemeinsam macht Deutsch und Dialekt in Österreich doppelt so viel Spaß.